kann nicht, Stephanie. Ich kann dir diesen Gefallen leider nicht tun. Du kannst mir diesen Gefallen nicht tun? Was habe ich für dich getan? Ich habe dir die Hälfte der Firma überlassen. Du kannst mir das doch nicht einfach so an den Kopf knallen. Du willst unsere Firma in Zukunft vom anderen Ende der Stadt ausleiten? Damit bin ich nicht einverstanden. Ich habe dir alles angeboten, was du je von mir haben wolltest. Alles. Und was erhalte ich von dir im Gegenzug? Du jagst mir ein Messer in den Rücken. Du hast mich betrogen. Du hast mich und diese Familie immer wieder verletzt und betrogen. Das werde ich nie wieder zulassen. Nie wieder. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Entschuldige, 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 entschuldige. Alte Gewohnheiten legt man schwer ab. Ja, mehr steckt nicht dahinter. Ich möchte, dass du L.A. verlässt. Ich will, dass du die Stadt verlässt. Ich möchte dich aus meinem Leben streichen. Für immer. Ich bin nicht der Einzige, der Brooke beschützt. Ja, Steven hilft ihnen. Ich habe gehört, er soll emsig wie eine kleine Biene gewesen sein. Nicht wahr, Jacqueline? Falls Sie damit etwa auf unsere Freundschaft anspielen sollten. Oh, ja, ja, Ihre Freundschaft. Wie heißt es so schön? Wer mit Hunden schläft, wacht mit Flöhen auf. Er ist ein guter Mensch, Stephanie. Und Sie können mir glauben, ich kann das beurteilen. Wissen Sie, wo er die Nacht zuvor war? In Taylors Bett. Ich glaube Ihnen kein Wort. Ich habe ihn aus Ihrem Schlafzimmer kommen sehen. Es fragt sich, ob er auch so stolz gewesen wäre, wenn ich ihn bei Ihnen erwischt hätte. Hören Sie auf! Brooke, ich... Schatz, komm her, komm her. Es wird alles gut. Es wird alles wieder gut. Es wird alles wieder gut. Nein, lass mich los! Nein, lass mich ich lasse los. Mich nicht los. Nie wieder. Nie, nie wieder. Alles wird wieder gut. Brooke, ich bin dein Vater. Jetzt brauche ich dich nicht mehr, Dad. Ich hab dich gebraucht, als ich ein Kind war, aber jetzt ist es zu spät. Es ist nicht zu spät. Hör mir zu. Leben hör mir bitte nicht zu. Kaputt. Brooke, du sollst mir Lass zuhören. Mich nicht an. Brooke, ich verschwinde. Brooke. Raus aus meinem Haus. Alle warten. Bridget, okay. Ich glaube, es ist besser, wenn du schon mal vorgehst. Dante ist mein Verlobter und er liebt mich. An unserem Hochzeitstag wirst du nicht im Mittelpunkt stehen. Du als meine Schwester. Du solltest dich wirklich schämen, Bridget. Ich habe ihn geküsst. Ich habe ihn zum Abschied geküsst. Ich habe ihn aufgegeben für Felicia. Genau wie ich alles andere aufgegeben habe. Du willst mir die Schuld geben? Du fällst über Dante her und ich bin die Schlampe? Jetzt ich gehst möchte du zu nicht, weit. Dass hier das Wort Schlampe fällt. Augenblick. Ich weiß, du bist sehr wütend auf mich und das ist auch total berechtigt. Ja, allerdings. Aber du kannst mir keineswegs vorwerfen, dass ich verwirrt bin. Verwirrt? Soll das eine Entschuldigung dafür sein, dass du ihr Leben Jetzt auf den Kopf gestellt mir, hast? Aber mein Leben wurde auf den Kopf gestellt. Mein Leben. Deine Tochter hat Nick gesagt, dass sie ein Kind von ihm bekommen hat. Dann hat sie uns erzählt, dass sie todkrank ist und uns angefleht, den kleinen Dino bei uns aufzunehmen. Und dann, ups, ist er plötzlich doch nicht Nicks Kind. Aber ich habe den Kleinen trotz allem geliebt. Ich habe ihn in mein Herz geschlossen und ihn behandelt wie meinen eigenen Sohn. Genauso wie du es mich gebeten hattest zu tun. Und dann kamst du zurück und hast Moment ihn mir wieder mal. weggenommen. Willst du damit sagen, es wäre besser gewesen, wenn Felicia damals... Nein, halt den Mund! Natürlich war ihre Genesung ein Glück für uns. Das stellt doch niemand in Frage. Dino hat seine Mutter wieder. Aber habt ihr zwei auch nur eine einzige Sekunde darüber nachgedacht, wie das für mich war?
Ich hatte gerade erst meine Tochter verloren. Gehen bitte. Komm mit. Nein. Nein? Nein? Hast du heute noch nicht genug Chaos angerichtet? Du bist genau wie deine Mutter. Du denkst, die ganze Welt dreht sich nur um dich. Deine Schwester will Dante heiraten, aber nein. Du willst ihn haben. Und du glaubst, was du willst, wirst du auch kriegen. Und dass dich nichts und niemand davon abhalten kann. Habe ich recht? Wage es nicht, so mit meiner Tochter zu reden. Oh Gott. Ich wusste, es ist nur eine Frage der Zeit, bis du wieder dein wahres Gesicht zeigst. Brooke, bitte, du hast keine Ahnung, um was es hier geht. Ich habe gerade gehört, wie du mich und meine Tochter beleidigt hast. Wenn du dir darüber Sorgen machst, beweist das nur, dass ich im Recht bin. Egoismus scheint erblich zu sein. Oh ja. Oh, Felicia, sonst läuft die Situation noch ganz aus dem Ruder. Situation nennen Sie das? Ich dachte, heute ist ihr Hochzeitstag. Wie soll das zwischen den beiden denn gut gehen, wenn Dante Bridget liebt? Und das ausgerechnet aus deinem Mund. Hört jetzt endlich alle auf! Hört auf damit! Ich hab ehrlich nicht gewollt, dass es so kommt. Ja, das hätte dir früher einfallen sollen, bevor du mit ihm rumgeknutscht hast. So ist es nicht gewesen. Ich hab dir gesagt, es war nur ein Abschiedskuss. Ich war bereit, mein eigenes Glück für Felicia zu opfern. Bridget! Ist doch ganz klar, das Ganze ist erst dann eine echte Forrester-Hochzeit, wenn einer der Brautleute Tränen überströmt, auf und davonläuft. Sally, hör auf, das ist nicht witzig. Felicia...